Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm. Er fasst ihn sicher, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so bang dein Gesicht? Siehst, Vater, du den Errkönig nicht. Den Errkönig mit Kron und Schwein. Mein Sohn, es ist ein Nebelstreit. Du liebes Kind, komm, geh mit mir. Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunter Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch kühl den Gewand. Mein Vater, mein Vater, und hörst du nicht, was Errkönig mir leise bespricht? Sei ruhig, bleibe ruhig, mein Kind. In dürren Blättern säusert der Wind. Willst, feiner Knabe, du mit mir gehen? Meine Töchter, so in die Baden schön. Meine Töchter, führ in die nächtlichen Trein. Mein Vater, mein Vater, und siehst du nicht dort? Errkönigstöchter am düstern Ort. Mein Sohn, mein Sohn, ich seh es genau. Es scheinen die alten Weiden so grau. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauch ich Gewalt. Mein Vater, mein Vater, jetzt fasst er mich an. Errkönig hat mir ein Leid getan. Dem Vater grauset's, er reitet geschwind. Er hält in Armen das ätzende Kind. Er reit den Hof mit Mühe und Not. In seinen Armen das Kind war tot.